Freunde, ich weiß ja nicht, ob ihr es mitbekommen habt, aber beim CSD stand da plötzlich diese Gruppe Jungs mit Deutschlandfahnen. Und diese Gruppe Jungs mit Deutschlandfahnen waren alles andere als nett, sage ich mal. Und man hat sie insgesamt medial als AfD-Wähler gebrandmarkt. Und ich finde, das sollte man nicht unkommentiert lassen. Denn ich habe da so eine Vermutung. Vielleicht bestätigst du meine Vermutung, ja. Ich gerne mal Bruder, ganz einfach. Das sind Linksextremisten, sind das. Das sind Linksextremisten. Ja, und da geht es schon los, ne? Da habe ich die Frage, wer hat das eigentlich gefilmt? Und wie er das so sagt, das sind Linksextremisten. Na, ich weiß nicht, das hat so ein Geschmäckle. Und ja, das wird noch eindeutiger. Aber ihr werft denen 6. Kommt doch her! Ach, das hier, ne? Das macht meine Frau auch immer aus Spaß. Und das macht alles noch viel eindeutiger, finde ich. Das sind bestimmt Enkelkinder von Omas gegen Rechts. Stehen sie da mit ihren nagelneuen Deutschlandflaggen bestellt bei Temu. Sozial und national! Frei, sozial und national! Und ich finde, was jetzt kommt, ist eindeutig. Das ist sowas von eindeutig. Walter Lübcke ist tot! Lass mich nicht, Bobo. Was war das jetzt mit Walter Lübcke? Was war das? Warum Walter Lübcke? Ja, der war ein Walter Lübcke ist ermordet worden, oder? Ja, war doch richtig so. Na, ich weiß auch nicht, Freunde. Für mich sieht das alles komplett inszeniert aus, um Bilder zu produzieren beim CSD, die es ansonsten in dieser Form nicht gibt. Was meint ihr? Irre ich mich da? Gerne in die Kommentare. Bei uns kann kein Licht brennen, weil wir, wo wir gegangen sind, alle Lichter ausgeschaltet haben in unserer Wohnung. So sieht's aus. Da kann gar kein Licht brennen. Ente,